Das große Glück der Liebe besteht darin, Ruhe in einem anderen Herzen zu finden. Liebe Janina, lieber Marc, heute ist nicht nur ein Tag, heute ist ein ganz besonderer Tag, auf den ihr euch unglaublich gefreut habt. Liebe hält die Zeit an und lässt die Ewigkeit beginnen. Ihr selbst beschreibt eure Liebe als so stark und festigend wie die Mauern eines Schlosses. Deshalb habt ihr heute diese wunderschöne Location ausgesucht. Mit dem heutigen Ja-Wort sagt ihr euch gegenseitig, ich liebe dich, so wie du bist. Und ihr sagt Ja zu den kleinen und den großen Momenten, zu neuen Erfahrungen und Ja zu einem gemeinsamen Leben für immer. Denn Familie ist Heimat des Herzens und bedeutet für euch, Wurzeln und Flügel zu geben und füreinander da zu sein in guten und in schlechten Zeiten. Janina, Liebe auf den ersten Blick ist nur ein Mythos, dachte ich. Als du damals beim Azubi-Lehrgang aus deinem kleinen grauen Golf gestiegen bist und ich dich zum ersten Mal gesehen habe, war es eigentlich schon um mich geschehen. Wie es der Zufall so wollte, saß ich neben dir und konnte mich gar nicht mehr auf den Unterricht konzentrieren. Zu sehr war ich doch beschäftigt, dir zu gefallen. Glücklicherweise ging es dir, hoffe ich zumindest, ein Stück weit ähnlich. Und wir hatten von da an eine schöne gemeinsame Zeit gemeinsam zusammen und waren wenige Wochen später schon in unserer ersten eigenen gemeinsamen Wohnung. Janina, ich danke dir, dass du immer für mich da bist, für dein ganzes Vertrauen in mich, für deine Unterstützung, für deine Zeit und ich danke dir einfach, dass ich jeden Tag mit dir genießen darf und gemeinsam mit dir verbringen kann darf und freue mich einfach auf die gemeinsame Zukunft miteinander. Janina, du bist die schönste und beste Frau, die mir wirklich jemals begegnet ist und ich hätte mir nichts Schöneres vorstellen können, als dich heute hier zu heiraten. Ich liebe dich. Light in the wilderness We were made for all of this You alone my confidence Ready for it all This is who we are This is where it starts Mark Wenn ich schwach bin, bist du stark Wenn ich aufgebracht bin, bleibst du ruhig Du bist mein Fels, mein Ruhepol Wortwörtlich Danke Nirgendwo sonst bin ich so sehr ich wie bei dir Mit dir fühle ich mich überall zu Hause Egal, ob wir daheim auf der Terrasse sitzen oder auf Hawaii die wildesten Wanderungen unternehmen und stundenlang nach Wahlen Ausschau halten Du bringst das Beste in mir hervor Hast du immer und wirst du immer Mit dir will ich die Welt sehen Und mit dir uralt werden Ich verspreche dir, immer für dich da zu sein In guten wie in schlechten Zeiten Ich liebe dich Die light in the wilderness We were made for all of this You alone my confidence Ready for it all This is who we are Und hier ist Dime. Und hier ist Dime. Und hier ist Dime. Und hier ist Dime. All lighthouse.